Dieses Gerät tatsächlich macht den schönsten Sinus, den man sich vorstellen kann auf dieser Erde. Der Rauscharm mit einem hohen Pegel, keine Oberwellen, also wirklich, wie man sich es aus dem Buch vorstellt, eine perfekte Nadel im Frequenzspektrum. Astreines Gerät. Ein guter Sinus ist wie ein Pfeifton, nur sehr viel höher. Wir hören es halt nicht mehr, aber letztendlich genau das Gleiche. Ich bin jetzt aber nicht so gut im Verkaufen, das ist nicht meine Aufgabe. Ich bin jetzt ja nicht der Verkäufer, ich bin der Entwickler. Das machen andere.